Hallöchen ihr Lieben und willkommen zu diesem hübschen Fledermauspulli. Diesen werde ich mit einem vierfädigen Farbverlaufsbobbel häkeln, 500 Meter, zweimal. Wir häkeln ein Vorderteil und ein Rückteil einzeln und mit einer Vierernadel. Alle Angaben zur Wolle-Nadelstärke und Verbrauch findet ihr wie immer unterm Video in der Infobox. Und damit wir mit allem beginnen können, brauchen wir zuallererst unsere Maße. Hier gehe ich immer von einer Größe M aus, das sind 100 cm, und nehme den Brustumfang. Auch wenn der Fledermauspulli nach oben hin immer weiter wird, bleibe ich hier bei meinem Brustumfang. Es sei denn, ihr sagt, eure Hüften sind breiter als euer Brustumfang, dann nehmt natürlich den Hüftumfang. So, danach teile ich diese 100 cm durch 2 und komme auf 50. Und nun ist wichtig, ich nehme einmal plus 10 cm mehr, damit der Pullover schön locker fällt, denn das ist natürlich auch wichtig. Und bin schon damit bei 60 cm. Und auf diese 60 cm muss ich nochmal plus 10 rechnen, da sich das Muster sehr stark zusammenzieht, und komme somit auf 70 cm Breite pro Pullover. Also ich fange nachher an, eine Kette zu häkeln auf diese 70 cm. Dann häkeln wir eine Borte und danach machen wir die Zunahmen für die Flügel für den Fledermauspullover. Also Brustumfang geteilt durch 2 plus 10 plus 10. Egal für was für eine Größe ihr häkeln wollt, Brustumfang geteilt durch 2 plus 10 cm und nochmal plus 10 cm. So, und wenn wir das dann haben, werden wir jetzt gleich zusammen eine Kette anschlagen auf unsere errechnete Maße, in meinem Fall 70 cm Länge. Diese werden wir dann in etwa 10 cm hochhäkeln, haben dann so eine schöne kleine Borte, und nach dieser Borte beginnen wir dann mit den Zunahmen. Und wie das Ganze geht und was für ein Muster wir verwenden werden, das werde ich euch jetzt im Anschluss zeigen. Und zum Schluss könnt ihr euch noch einen gut sitzenden Pullover oder T-Shirt nehmen, wo ihr für euch sagt, da ist der Halsausschnitt breit genug. Und diesen einmal ausmessen, damit ihr auch dann zum Schluss, wenn wir beide Teile zusammenfügen, wisst, wie viel ihr da haben müsst. Und da werde ich so in etwa 22 cm Breite nehmen. Ja, und zum Schluss könnt ihr noch einmal abmessen von der Schulter herab, wie lang euer Pullover insgesamt werden soll. Oder aber später, wenn ihr sagt, die Flügel werden euch lang genug, einfach Stopp machen und gerade hochhäkeln. Das könnt ihr also variieren, wie ihr möchtet. Es gibt sowieso mehrere Varianten. Wir fangen mit einer Borte an, machen die Flügel und dann könntet ihr nochmal gerade ein Stück hochgehen für die Ärmelaussparung. Ich allerdings werde mit euch einen Fledermauspulli häkeln, der einfach nur spitz zuläuft, und wenn wir diesen am Ende verbinden, hat man wunderschöne Spitzen hier an den Seiten. Diese Variante bevorzuge ich natürlich am meisten, gerade im Sommer sieht es dann auch sehr, sehr schön aus. Ihr findet auf meinem Kanal mehrere Varianten eines Fledermaus-Pullovers. Schaut einfach mal nach, was euch da am besten gefällt, und dann könnt ihr mir das ja auch in den Kommentaren mitteilen. So, und wenn wir das Ganze haben, dann kommen wir nun zum Muster. Bei diesem Fledermauspulli habe ich mich dazu entschieden, kein Bündchen zu häkeln. Ich werde hier mit einem Rand starten aus festen Maschen, und das heißt, ich häkel mit euch jetzt gleich den Fußschlingenanschlag mit festen Maschen. Wer möchte, kann aber auch ganz normal eine Luftmaschenkette anschlagen und dann die festen Maschen zurückhäkeln. Tut euch selber nur den Gefallen, nehmt dann eine 4,5er Nadel, schlagt die Luftmaschenkette an und häkelt dann mit der 4er Nadel die festen Maschen zurück. Dann habt ihr auch wie bei dem Fußschlingenanschlag eine schöne elastische Kette. Daher ist dieser immer bevorzugt vorhanden. Und wir beginnen mit 2 Luftmaschen. Gehen in die erste Schlaufe zurück. Ich nehme hier mal die untere einzelne Schlaufe, hole den Faden durch,
Ziehe dann beide Schlaufen auf gleiche Höhe, masche erst eine Schlaufe ab, das ist der Boden, auf dem die feste Masche steht, und dann hole ich den Faden nochmal durch beide Schlaufen für die feste Masche und dann können wir hier unten das Knötchen so ein Stück zuziehen und haben unsere erste feste Masche fertig. Jetzt hat sich hier unten eine komplette Masche gebildet, die nehmen wir auch komplett auf, beide Schlaufen, holen den Faden wieder durch, ziehen beide Schlaufen wieder auf gleiche Höhe, erst eine Schlaufe abmaschen, das ist der Boden, auf dem die Masche steht, und dann nochmal durch zwei für eine feste Masche und somit haben wir schon unsere zweite feste Masche. Nächste gebildete Masche einstechen, Faden holen, durchziehen, beide Schlaufen auf gleiche Höhe ziehen, erst durch eine Schlaufe und dann durch zwei. Nächste gebildete Masche einstechen, Faden holen, durchziehen, beide Schlaufen auf gleiche Höhe ziehen. Das ist übrigens immer wichtig, damit die Kette auch schön elastisch bleibt. Erst durch eine Schlaufe und dann durch zwei. Und nun haben wir schon 4 feste Maschen gehäkelt. Nächste gebildete Masche, Faden holen, durchziehen, beide Schlaufen auf gleiche Höhe, durch eine Schlaufe und durch zwei. Und so haben wir eine schöne, gleichmäßige und vor allen Dingen elastische Kette, die von oben und unten gleich aussieht. Das heißt, wenn ihr euch dazu später entscheiden, nochmal einen Rand anhäkeln zu wollen, könnt ihr dies problemlos tun, ohne mit dieser einzelnen Schlaufe, die sich ja bei einer Luftmaschenkette bildet, so einen kleinen Rand zu haben. Also der Übergang ist dann auch schöner. So, und ich schlage jetzt meine Kette so weit an, bis ich auf meine 70 cm komme. Und dann geht's weiter mit dem Muster. Bis gleich. Zurück, ich habe meine Kette soweit erreicht. Danach einmal durchzählen und die Maschenanzahl sollte teilbar durch 8 plus eine Masche mehr sein. Ich musste dann hier auch korrigieren und habe nun für meine 70 cm 96 Maschen plus eine mehr, also 97 Maschen angeschlagen. Und dann kommen wir nun zum Muster. Reihe 1 beginnt zu Anfang direkt schon mit einer Büschelmasche. Wir wenden in die Richtung, wo wir häkeln möchten und ziehen die Schlaufe ungefähr auf halbe Stäbchenhöhe, machen einen Umschlag, diese zählt schon als erste, stechen in die Masche ein, holen den Faden hoch. Das ist Umschlag Nummer 2. Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen, drittes Mal. Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen, viertes Mal und Umschlag, einstechen, Faden holen, fünftes Mal. Wenn ihr dann ein bisschen wackelt, legen sich die Schlaufen und ihr könnt den Faden besser durchziehen. Das Ganze wird mit einer Luftmaschenkette geschlossen, die ihr dann zuzieht. Danach kommen 3 Luftmaschen. Wir lassen 3 Maschen frei, stechen in die vierte ein und häkeln dort eine feste Masche. Anfänger können sich in die zugezogene Schlaufe von der Büschelmasche oben in die Spitze einen Marker setzen, denn dort müssen wir auf dem Rückweg dann unsere letzte Masche später hineinhäkeln. 3 Luftmaschen, 3 Maschen freilassen und in die vierte wieder mit einem Umschlag einstechen, Faden holen, hochziehen. Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen. Das war ein zweites Mal. Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen. Drittes Mal. Einstechen, Faden holen, hochziehen. Viertes Mal und Umschlag, einstechen, Faden holen. Fünftes Mal. Die Kette könnt ihr auch so ein bisschen runterziehen. Etwas wackeln, damit die Schlaufen sich legen und dann könnt ihr durch alle Schlaufen einmal durchziehen und das Ganze mit einer Kettmasche schließen, die ihr wieder zuzieht. Und schon haben wir eine hübsche Büschelmasche. 3 Luftmaschen, 3 Maschen freilassen, in die vierte eine feste Masche. 3 Luftmaschen,
3 Maschen freilassen und in die 4. wieder mit einem Umschlag hinein, Faden holen und wieder auf einem halben Stäbchen Höhe hochziehen. Umschlag einstechen, Faden holen, hochziehen, Umschlag einstechen, Faden holen, hochziehen. 4. Mal Umschlag einstechen, hochziehen und 5. Mal Umschlag einstechen und hochziehen. Das Ganze wieder wackeln. Hier die Kette könnt ihr so ein bisschen mit runterziehen, denn das verwickelt sich oft. Und durch alle Schlaufen abhäkeln, eine Luftmasche und zuziehen. Und dann sollte es schon so aussehen. Das mit der Büschelmasche ist einfach Übung. Es kann sein, dass sich am Anfang so lose Schlaufen noch bei euch bilden. Das liegt aber daran, dass ihr noch nicht das Gefühl habt, alle Schlaufen, die ihr holt, auf gleiche Höhe wirklich zu ziehen. Das Ganze kann man dann mit diesem Wackeln noch ein bisschen legen, aber dafür muss man auch ein bisschen ein Gefühl bekommen. Also lasst euch da nicht gleich entmutigen. Übung macht einen Meister. So, und dann geht es weiter wieder. 3 Luftmaschen, 3 Maschen freilassen, in die 4. eine feste Masche häkeln. 3 Luftmaschen, 3 Maschen freilassen und mit einem Umschlag in die 4. Masche hinein und dort eine Büschelmasche mit 5 Umschlägen häkeln. 1, 2, 3, 4 und 5. Kette so etwas runterziehen, etwas wackeln und dann könnt ihr durch alle Schlaufen wieder abmaschen und mit einer Luftmasche schließen. 3 Luftmaschen, 3 Maschen freilassen und eine feste Masche. Und so im Wechsel jetzt die ganze Reihe. Luftmaschen. Und am Ende der Reihe nach der letzten festen Masche kommen nochmal 3 Luftmaschen und wir beenden in der letzten Masche, welches von der Nadel aus auch die 4. sein sollte, das Ganze mit einer Büschelmasche. Und zum Schluss die Luftmasche, die wir zuziehen, nicht vergessen. Und das war dann schon mal Reihe 1. Kommen wir zu Reihe 2. Reihe 2 beginnt mit einer Luftmasche, wenden und direkt oben in der Büschelmasche in die Schlaufe einstechen und eine feste Masche häkeln. In diese können Anfänger sich jetzt auch direkt den Marker setzen. Ich mache es jetzt nicht, sonst klickert dieser die ganze Zeit gleich auf dem Tisch herum. Nach der festen Masche kommen 3 Luftmaschen und dann stechen wir in der festen Masche der Vorreihe ein und häkeln eine feste Masche. 3 Luftmaschen und in die Spitze der Büschelmasche oben in die Schlaufe eine feste Masche häkeln. 3 Luftmaschen, in die feste Masche eine feste Masche. 3 Luftmaschen und wieder in der Büschelmasche oben in der Spitze in der Schlaufe einstechen und eine feste Masche häkeln. Eine ganz einfache Reihe, immer aus 3 Luftmaschen und einer festen Masche bestehend. 3 Luftmaschen, eine feste Masche in die feste Masche, 3 Luftmaschen und eine feste Masche in die Spitze der Büschelmasche. Und so nun die ganze Reihe. Und am Ende der Reihe 3 Luftmaschen nach der festen Masche häkeln und die letzte feste Masche auch hier in die Spitze der Büschelmasche häkeln. Und das war dann schon Reihe 2. Kommen wir zur Reihe 3. Reihe 3 beginnt mit einer Luftmasche und einer festen Masche direkt in die erste feste Masche.
Danach 3 Luftmaschen und nun zwischen diesen beiden Büschelmaschen, also in die feste Masche, eine Büschelmasche häkeln. Umschlag einstechen und wieder mit 5 Umschlägen eine Büschelmasche erschaffen. Mit einer Luftmasche schließen, 3 Luftmaschen und nun über der Büschelmasche in die feste Masche eine feste Masche. So haben wir das Muster verschoben. 3 Luftmaschen und nun wieder in die feste Masche zwischen diesen beiden Büschelmaschen eine Büschelmasche häkeln. Mit einer Luftmasche schließen, 3 Luftmaschen und in die feste Masche über der Büschelmasche eine feste Masche häkeln. Und hier ist schon mal eine Sache, die ihr euch direkt merken könnt. Und zwar brauchen wir immer 3 feste Maschen. Wir häkeln eine Büschelmasche und danach sollten immer 3 Reihen feste Maschen kommen. Auch hier am Anfang eine Büschelmasche, 3 Reihen feste Maschen. Und nun häkeln wir immer im Wechsel, so wie gehabt, eine feste Masche und dann wieder eine Büschelmasche aus 5 Umschlägen und dazwischen immer die Ketten mit 3 Luftmaschen. Und so bis zum Ende der Reihe. Und am Ende nach der letzten Büschelmasche 3 Luftmaschen nicht vergessen und in die letzte feste Masche eine feste Masche häkeln. Und damit haben wir dann auch schon mal unsere dritte Reihe soweit fertig. Kommen wir zur Reihe 4. Reihe 4 beginnt auch mit einer Luftmasche und einer festen Masche direkt am Anfang in die erste feste Masche. Gefolgt von 3 Luftmaschen und einer festen Masche direkt in die Spitze der Büschelmasche. 3 Luftmaschen, eine feste Masche in die einzelne feste Masche, 3 Luftmaschen und eine feste Masche wieder in die Spitze der Büschelmasche. 3 Luftmaschen, eine feste Masche in die feste Masche, 3 Luftmaschen und eine feste Masche in die Spitze der Büschelmasche. Also auch diese Reihe besteht jetzt nur aus Bögen, die wir immer mit einer festen Masche fixieren und 3 Luftmaschen häkeln. Ganz einfach. Und so die ganze Reihe. Und am Ende der Reihe, nachdem die letzte Büschelmasche mit einer festen Masche behäkelt wurde, 3 Luftmaschen und wir beenden die Reihe, indem wir in die letzte feste Masche einschlechen und eine feste Masche häkeln. Und das war dann Reihe 4. Kommen wir zur letzten und zur 5. Reihe, denn das ist nun wieder Reihe 1. Wir beginnen, indem wir die Schlaufe auf halbe Stäbchenhöhe ziehen, einen Umschlag machen, diese zählt schon als erster, und ab da noch 4 zusätzliche in die Masche hineinstechen und dazu häkeln. Das Ganze dann wieder wackeln, Faden durchziehen, mit einer Luftmasche schließen und hier können sich Anfänger wieder direkt den Marker in die Schlaufe setzen. Dann kommen 3 Luftmaschen und wir häkeln eine feste Masche in die feste Masche über der Büschelmasche. 3 Luftmaschen und wieder mit 5 Umschlägen in die feste Masche, die zwischen diesen beiden Büschelmaschen ist.
Und dann geht es weiter wie gehabt, immer im Wechsel eine Büschelmasche, 3 Luftmaschen und eine feste Masche. Und so nun bis zum Ende. Und am Ende der Reihe nach der letzten festen Masche 3 Luftmaschen und wir häkeln in die letzte feste Masche eine Büschelmasche hinein. Und beenden die Reihe mit einer Luftmasche, die wir dann zuziehen. Und das ist Reihe 5 gewesen. Und als nächstes kommt dann die Wiederholung Reihe 2. Wir beginnen mit einer festen Masche, 3 Luftmaschen, eine feste Masche in die feste Masche, 3 Luftmaschen, eine feste Masche in die Spitze, 3 Luftmaschen und so weiter. Also eine Bogenreihe bis zum Ende. Gefolgt dann wieder von einer Reihe Büschelmaschen, wo wir die Büschelmasche nach innen setzen. Ob ihr was falsch gemacht habt, könnt ihr daran sehen, dass ihr immer zwischen den Büschelmaschen 3 Reihen feste Maschen braucht. Das Ganze auch hier am Rand. Wir haben hier mit einer Büschelmasche begonnen, 3 Reihen mit festen Maschen begonnen und wieder eine dann mit der Büschelmasche. Und hier zwischen genau das gleiche. So können Fehler schnell erkannt, geribbelt und ab dort wieder weiter gehäkelt werden. Und das ist das eigentliche Muster. Ab hier geht es jetzt wieder weiter mit Reihe 2 und das Ganze häkeln wir jetzt auf etwa 10 cm hoch. Und wenn wir die 10 cm erreicht haben, dann zeige ich euch, wie es weitergeht. Bis gleich. Zurück nach 10 Reihen ist die Borte soweit fertig von knapp 10 cm plus minus, da sich das Ganze durch das Netz so ein bisschen zusammenzieht. Glatt streichen schaut ungefähr. Also 10 Reihen haben für mich hier klar gereicht. Als nächstes können wir mit den Zunahmen beginnen. Und obwohl ich jetzt hier schon eine Büschelmasche gehäkelt habe und darüber dann eine Reihe mit den Ketten, also quasi nur eine Luftmasche darüber habe, beginne ich jetzt mit einer Büschelmasche, um euch die Zunahmen zu zeigen. Wir wenden, ziehen die Schlaufe wieder auf halbe Stäbchenhöhe und häkeln erst einmal eine Büschelmasche direkt in die Anfangsmasche. Wenn wir diese haben, können wir diese dann auch wieder mit einer Kettmasche schließen. 3 Luftmaschen häkeln und für die Zunahme häkeln wir die feste Masche nach den Luftmaschen auch in dieselbe Masche wie die Büschelmasche und haben somit dann hier unsere Zunahme geschaffen. Und am Ende beenden wir das Ganze erst mit einer festen Masche, dann 3 Luftmaschen und zum Schluss die Büschelmasche. So, und danach halten wir uns ganz normal an das Muster, 3 Luftmaschen. Und zwischen diesen beiden Büschelmaschen kommt natürlich wieder eine neue hinzu. Das Ganze häkel ich jetzt rüber bis auf die andere Seite und beende dann auch so wie hier. Und am Ende der Reihe angekommen, in die letzte Masche erst eine feste Masche häkeln, dann 3 Luftmaschen und für die Zunahme dann unsere Büschelmasche in dieselbe Masche wie die feste Masche. Und beenden werden wir die Reihe, indem wir die Büschelmasche noch mit einer Luftmasche schließen. Und somit haben wir dann unsere erste Zunahmereihe geschaffen. Und hier geht es weiter, wie ihr es kennt. Ihr bleibt immer im Rhythmus, die Büschelmaschen zu verteilen. Ihr seht ja jetzt, dass ihr dadurch hier eine feste Masche zwischengesetzt habt. Hier folgt ja als nächstes jetzt erstmal noch eine Reihe Ketten drüber. Und das Grundprinzip bleibt wie hier unten.
Die nächste Zunahme mit einer Büschelmasche machen wir erst, nachdem wir 3 Reihen insgesamt mit festen Maschen gehäkelt haben. Daran ändert sich überhaupt nichts, denn diese Büschelmasche mit der Kette und der festen Masche ergeben so eine starke Zunahme, dass es reicht, wenn wir diese alle 4 Reihen machen. Und dann ist die Zunahme auch stark genug, um diese schönen Fledermausärmel hinzubekommen. Also wie gesagt, ihr bleibt weiterhin in diesem Muster und die nächste Zunahme, die genauso ist am Anfang und am Ende, kommt dann halt erst, nachdem wir insgesamt in diesem Muster wieder am Rand 3 Reihen mit feste Maschen geschaffen haben. Ich nehme euch natürlich mit, wie mein Fledermauspulli wächst und dann sehen wir uns, wenn mein Teil soweit fertig ist. Vergesst allerdings nicht, das Ganze brauchen wir zweimal. Zurück, ihr Lieben. Beide Teile soweit fertig. So sieht mein Farbverlauf aus. Wir haben am Anfang mit 10 cm gerade begonnen und danach mit Zunahmen einfach so weit hoch gehäkelt, bis die Bobbel so gut wie aufgebraucht waren. 2 mal 500 Meter. Den Rest kann ich dann noch zum Vernähen nehmen. Und nun als nächstes lege ich mir die Spitzen der Ärmel zusammen und markiere mir oben die Mitte für den Halsausschnitt. Danach kann ich von der Mitte aus nach links und nach rechts die Hälfte meines Halsausschnittes markieren. In meinem Fall habe ich mich für einen Ausschnitt von 22 cm entschieden und somit dann 11 nach links und 11 nach rechts vermessen und markiert. Danach kann ich die mittleren Marker rausnehmen und weiß, wie weit ich von außen nach innen das Ganze zumachen kann. So, das gleiche dann mit den Ärmeln. Hier allerdings nicht das Maßband so anlegen, sondern so anlegen. Ich habe hier in etwa 15 cm, das sind 6 Reihen mit diesen Büschelmaschen und mir das Ganze dann unten markiert, auf der anderen Seite dann auch. Und so weiß ich, wenn ich von unten anfange zu vernähen, ab wann ich Stopp machen muss für die Ärmel. So, und als nächstes kommen wir zum Vernähen. Ich beginne unten am Bund und werde erst einmal die Seiten vernähen, bis hoch, wo ich die Ärmelaussparung mir markiert habe. So, und oben, da werde ich höchstwahrscheinlich nicht von außen nach innen komplett vernähen, sondern werde mir punktuell das Ganze nur zusammenfügen, so dass ich einmal den Halsausschnitt habe, dann offen und dass die Schultern rausgucken können. Das sieht natürlich richtig toll aus und bei diesem Muster, diesem wunderschönen Sommerfledermauspulli, der eh schon mehr auf Netz basiert, natürlich absolut mega. Aber dazu kommen wir dann später. Wir vernähen jetzt erst einmal die Seiten. Von unten vom Bündchen an bis hoch zum Marker. Hier habe ich wie gesagt 15 cm in etwa, allerdings gerade angesetzt, abgemessen, nicht die Schräge nehmen, weil dann verfälscht ihr das Ergebnis. So, und dann zeige ich euch, wie ich das Ganze noch vernähe. Ich nehme mir den Faden circa 3-mal so lang wie die Fläche oder Strecke, die ich vernähen möchte. Fädel mir den Faden dann in eine Wollnadel ein, nehme die Enden davon und mache mir unten ein Knötchen hinein. Denn dadurch, dass wir den Faden doppelt haben, lässt sich die Naht auch besser schließen und das Ganze hält auch besser, je nachdem, wie viel Spannung gerade im unteren Bereich auf den Pulli kommen wird. So, und dann geht es los. Ich vernähe hier mit dem Matratzen- bzw. Couchstich. Nehme mir unten die beiden Knötchen vom Anfang, ziehe den Faden durch und kann dann, weil ich unten am Ende des Fadens den Knoten gemacht habe, einfach durchfädeln und zuziehen. So, und danach gehe ich immer einen halben Zentimeter
am hinteren Häkelstück zur Seite weg. Und dann steche ich in Höhe des Fadens am vorderen Häkelstück zur Seite weg. Dann wieder in Höhe des Fadens am oberen Häkelstück. Und danach wieder in Höhe des Fadens am unteren Häkelstück. Wer das Ganze genau nehmen will, der kann sich den Faden auch immer so überlegen und dann in Höhe des Fadens einstechen. Aber das muss man nicht machen. So, also immer im Wechsel, vorderes Häkelstück, hinteres Häkelstück, ganz leicht. Immer mal wieder dran ziehen, dass ihr das Ganze nicht zu sehr zusammenrafft. So. Und wenn ihr das dann mal so auseinander macht, könnt ihr das Ganze, wenn ihr das mal etwas so zieht, sehen, dass obwohl ich hier einen anderen Faden habe, kann man den dann nicht mehr sehen und ich habe eine schöne flache Naht. Und so vernähe ich jetzt das Ganze bis unter den Ärmelbereich, bis zum Marker, auch auf der anderen Seite. Und dann sehen wir uns noch zum Hals-Schulterbereich. Bis gleich. Und so sieht dann die Naht an der Seite aus. Kommen wir als nächstes zu der Fläche oben. Wie gerade schon erwähnt, werde ich hier punktuell verbinden. Das heißt, ich nehme mir einfach nur ein kleines Stück Faden doppelt, steche dort ein, wo ich mir die Marker gesetzt habe. Ich beginne also am Halsausschnitt, nehme mir die beiden Maschen einmal auf, dann gehe ich unten am Knötchen lang, dann nehme ich mir die nächste Masche auch noch mal daneben. Dann habe ich ungefähr einen halben Zentimeter. Kann ich die Marker auch rausnehmen. So. Und danach gehe ich mit der Nadel durch, wickel den Faden zweimal drum, ziehe durch. Und dann habe ich jetzt hier meine halben Zentimeter an Fläche und gehe noch einmal hin und einmal her. Dabei schön die Fäden auch spalten, dass das Ganze hält. Faden schön kurz und knapp abschneiden und fertig. Dann können wir wieder ein Knötchen unten reinmachen. Und das gleiche Spielchen bei den anderen beiden Markern. Die Masche aufnehmen, unten am Knötchen den Faden fixieren. Dann können wir die Marker rausnehmen. So. Dann nehme ich mir noch die Masche daneben. Da gehe ich auch zweimal durch. Und nach dem dritten Mal wieder die Nadel nur zur Hälfte. Den Faden zweimal rumwickeln, durchziehen. Dann den halben Zentimeter an Fläche nehmen und dort einmal den Faden hin und her durchziehen und dann auch hier wieder kurz und knapp abschneiden. So, und dann haben wir diese beiden Verbindungsstellen schon mal fertig. Als nächstes mache ich die Spitzen am äußeren. Zum Schluss markiere ich mir dann nochmal die halbe Strecke. Ich nehme die Spitze außen, lege das Ganze auf das Knötchen am Halsausschnitt, markiere mir dann die Mitte. So. Das gleiche dann auch auf der anderen Seite. Die Spitze nehmen, am Knötchen vom Halsausschnitt anlegen und die Mitte markieren.
nochmal die Knötchen oder die festen Maschen abzählen, ob alles auch gleich auf beiden Seiten ist. Und dann auch hier noch verbinden und dann sind wir soweit fertig. So, ihr Lieben, und fertig sind wir an 3 Punkten fixiert. Einmal innen am Kragen, einmal außen an der Spitze und einmal in der Mitte. Wem das Ganze hier unten zu locker fällt, der kann sich natürlich noch ein Bündchen dran machen. Ich trage diesen Pullover gerne über Tanktops. Daher finde ich das besser, wenn das so locker einfach nur drüber fällt. Gerade für die heißen Tage einfach nur perfekt. Ja, und dadurch, dass wir dann noch so schöne luftige Ärmel haben, ein absolutes Must-have. Ich hoffe, euch hat die Anleitung gefallen und ihr seid gut mitgekommen. Vergesst nicht, eure Bewertung dazulassen, wie immer ganz, ganz wichtig. Kanal abonnieren ist kostenlos, Glöckchen drücken und kein Video mehr verpassen. Und ansonsten wünsche ich euch viel Spaß beim Nachwerkeln. Lasst die Nadeln glühen und ich hoffe, wir hören uns zum nächsten Mal. Bis dahin, ciao, ciao.